Ah, der Löwe! Und hier sind die Arten, grinst man wieder! Ich war weg, sorry! Schlag mich durch den Fiekser ein! Weil er irgendwie guckt! Ein dickes Hund mit dicken Hosen! Nein, sag du! Penis! Sag, Penis! Alles in Sven! Dein Auge, da ist es! Oh mein Gott, war das groß! Ist schon fett, ne? Was hat Alex gesagt? Bis in Abend! Abend!